السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ich werde heute einige Aspekte aus den Zitaten von dem zweiten Kalifen Hazrat Muslim Anhu präsentieren. Jedes dieser Zitate hat in sich gesehen eine Vollkommenheit und hat eine große Auswirkung, wenn man dieses hört. Viele Dinge wurden auch in Bezug auf den verheißenen Messias al-Islam in diesen Aussagen von dem zweiten Kalifen für uns bereitgestellt. Das erste bezieht sich auf Tabligh. Hazrat Muslim Anhu hat nach der Teilung Indiens die Jamaat in Qadian auf der Jalsa Salana die Botschaft gegeben und sie darauf aufmerksam gemacht, Tabligh zu machen. Es ist ihre Aufgabe, Tabligh zu machen, und in dieser Hinsicht ist es nötig, sich groß anzustrengen. Sicherlich hat Allah dem verheißenen Messias al-Islam die Offenbarung gegeben, ich werde deine Botschaft bis ans Ende der Welt tragen, und Allah gab ihm die Offenbarung, Allah wird deinen Namen ehren und Ehre geben, bis die Welt zu Ende geht, und dein Name wird mit Ehre bleiben, und deine Botschaft wird die Ecken der Welt erreichen durch Gottes Unterstützung. Allah hat die Botschaft des verheißenen Messias al-Islam, seinen Ruf, seinen Namen, seine Botschaft hat er verhießen, bis ans Ende der Welt zu tragen. Allah tut diese Aufgabe gemäß seinem Versprechen, und inshallah wird er dies auch in Zukunft tun. Aber der verheißene Messias al-Islam hat die Mitglieder der Jamaat ebenso aufmerksam gemacht, Tabligh zu machen, dass sie aus seinen Büchern Wissen schöpfen sollen und Tabligh machen sollen, wie die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tabligh machten, um von den Verheißungen Gottes zu profitieren und an diesen Versprechen teilzuhaben, muss man etwas tun. Sicherlich sind es Versprechen Allahs, aber damit sie in Erfüllung gehen, hat Allah jene Menschen, die das Bait, den Treueeid an der Hand des Propheten geleistet haben, ihnen diese Verantwortung gegeben, dass sie sich darum bemühen sollten und daran beteiligen sollten und so Empfänger seiner Segnungen sein sollten. Wenn das
geschieht und wenn dies der Fall ist, dann segnet Allah ihre Aufgaben auf eine außergewöhnliche Art und Weise und es gibt neue Wege, die dann dadurch entstehen. Wir sehen, wie Allah verschiedene Mittel des Tablighs geschaffen hat. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu, ich möchte eine Botschaft von Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu vortragen über das Tabligh und darin gibt es eine Botschaft, trotz der finanziellen Schwierigkeiten und Nöte, trotz der geringen Anzahl, die in Qadian verblieb nach der Teilung, und also Muslim radhiyallahu gab den Derwishane Qadian Mut und Hoffnung und erinnerte an die Anfänge der Jamaat zur Zeit des verheißenen Messias al-Islam. Also Muslim radhiyallahu spricht diese an und sagt, sicherlich sind sie in Qadian nur 313 Menschen, aber sie werden nicht vergessen haben, dass als der verheißene Messias al-Islam in Qadian mit seiner von Gott gegebenen Aufgabe begann, gab es nur 2 oder 3 Ahmadis in Qadian. 300 Personen sind mehr als 3 und zur Zeit des Anspruchs des verheißenen Messias al-Islam waren 1100 Menschen in Qadian ansässig. 1100 gegen 3 bedeutet 1 zu 368. Es waren 1 zu 368 Menschen in Qadian. Wenn heute, sagt also Muslim radhiyallahu anhu, die Bevölkerung 12.000 ist, dann ist die Ahmadi-Bevölkerung 1 zu 36. Ein Ahmadi auf 36 Menschen, sagte Muslim radhiyallahu anhu. Und vorher waren es 1 zu 368. Es ist quasi so, dass als der verheißene Messias mit seiner Aufgabe begann und verglichen mit heute, damals sagte dies also Muslim in seiner Botschaft, sind sie 10-fach stärker. Und als der verheißene Messias mit seiner Aufgabe begann, gab es keine Ahmadiyya Jamaat außerhalb von Qadian. Aber jetzt gibt es in ganz Indien Dutzende Jamaats, Ahmadiyya Jamaats. Es ist ihre Aufgabe, diese Jamaats zu aktivieren, aufzupäppeln, sie zu erfrischen und mit dieser Absicht, ihre Kräfte zu vereinigen, dass sie das Tabligh und die Botschaft der Ahmadiyyat in ganz Indien verbreiten werden. Das ist ihre Aufgabe. Und heutzutage, wenn man Qadian sieht, dann sehen wir, dass es Tausende von Ahmadis gibt und ebenso ist die Bevölkerung von Qadian gewachsen und es gibt heute viel mehr Mittel, um die Botschaft zu überbringen und es gibt immer noch genauso mindestens das Verhältnis der Ahmadis ist genauso gut und durch die Segnungen Gottes wächst die Botschaft der Jamaat in Indien auch immer weiter. Aber diejenigen, die arbeiten sollten, die Waqfine Zindagi und Murabbiyan, sollten sich persönlich darum bemühen, individuell ihre Bemühungen zu stärken. Man muss viele Dinge auf sich nehmen, man wird geschlagen, man wird verfolgt, aber trotzdem ist es unsere Aufgabe, dass wir mit Hikmat, mit Weisheit unsere Tabligh-Aufgabe inshallah weiterführen müssen. Auch die anderen Länder der Welt sollten diese Aufgabe immer vor ihren Augen haben, dass Allah die Aufgaben des Tablighs uns gegeben hat, dass wir diese vergrößern, verbreiten sollten. Und das ist auch das Gebot aus dem Heiligen Koran und auch der verheißene Messias al-Islam hat dies gesagt. Und Allah gab dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch dieses Gebot. Aber dafür müssen wir
eine feste und eine gute Planung in jedem Lande machen, damit wir diese Aufgabe प्लानिंग करने की जरूरत noch stärker verbreiten und verbessern können. Und neben dem Tabligh से इस काम müssen wir auch diese Menschen und uns um diese Menschen kümmern, die in die Jamaat eintreten. उन लोगों को संभालना भी एक बहुत बड़ा Es gibt an einigen Orten zwar Tabligh und die Menschen kommen zu Ahmadiyyat, aber keiner kümmert sich um sie. Und so gehen viele Menschen verloren, die neu das Bett gemacht haben. In Indien gibt es viele Dorfbewohner und arme Menschen, die die Ahmadiyyat akzeptiert haben. Und wenn Feinde und Verfolger kommen, dann gibt es Menschen, die Angst zeigen oder Menschen, die einen schwachen Glauben hatten, zeigen Angst und Furcht. Wenn dort unsere Jamaat, die dort arbeitet, richtig plant, die Leute, die planen, die Leute, die arbeiten, genauso wie sie Tabligh machen मनसूबाबंदी करने वाले und die Botschaft verbreiten, durch die Segnung Gottes geschieht dies auf gute Art und Weise. Neben der Nazarat Islaho Irshad arbeitet auch Shoban Nurul Islam, welches mit verschiedenen Mitteln, durch Telefone, durch Zeitungen, Tabligh macht. Genauso Waqf Jadid, Nizamat Tabligh arbeitet dort auch und macht auch Tabligh. इसी तरह Alle वक्फ दीद की निजामत है तबलीग sollten an solchen Orten, wo Feinde oder Gegner der Ahmadiyyat kommen und die Naumobain wieder ihnen Schmerzen zufügen möchten und ihnen Leid zufügen möchten, नौबाइन dort sollten sie hingehen तकलीफ पहुंचाने und sich um diese Naumobain kümmern und ihnen Mut geben. वहां जाकर Die Vertreter der Jamaat, der Zentrale und der Silla, der Kreise, sollten sofort dorthin und egal wo sie mitbekommen, dass irgendwo Leid zugefügt wurde, sei es in einem kleinen Dorf, sollten sie sofort hingehen. Genauso in den afrikanischen Ländern sollten die Mubalirin und die Organisatoren versuchen, dass sie neben ihren Kontakten auch die Kontakte innerhalb der Jamaat verbessern mit den Naumobain und sie sollten versuchen, immer auf dem Laufenden zu sein und eine gute Planung zu machen. हालात से Denn wie ich bereits बाखबर रहने gesagt habe, बेहतर मनसूबाबंदी करें auch im Dars, auch in der Khutbah, जैसा कि मैंने dass die Gegner der Jamaat sofort dahin gehen मुखालफिन und versuchen, die Menschen von der Ahmadiyyat abzuhalten. किस तरह हम इनको अहमदियत Das ist eine Aufgabe, मुतनफर करें die vor allem dort, wo viele Bads passieren, geschehen sollte. काम है हर जगह Und alle Jamaats müssen sich darum kümmern. और गरीब ममालिक हैं उनमें करने वाला Hazrat Muslim Anhu erzählt über ein anderes Ereignis, über Khaja Kamaluddin Sahib, der das Bad des verheißenen Messias al-Islam machte und सलाम beim Khilafat Thaniya लेकिन फिर खिलाफत सानिया के verloren ging und zu einem Menschen wurde, der nicht Bad machte und das Khilafat ablehnte und selbst ein Führer sein wollte und deswegen sich abkapselte. वो बहरहाल उनको मिल गई Wie hat er इनके बारे में sein Wissen verbessert कि उन्होंने अपने इल्म को किस तरह बढ़ाया था und was waren और उनके die Geheimnisse seiner Reden? अच्छे लेक्चरों Also Muslim Anhu sagt, का राज क्या था dass कहते हैं कि ख्वाजा कमालुद्दीन साहब की कामयाबी की बड़ी वजह ये er sich mit den Büchern des verheißenen Messias al-Islam auseinandersetzte und dann Reden vorbereitete aus diesen Büchern und dann fragte er Hazrat Khalifatul Masih Anhu und andere Menschen und so konnte er gute Reden vorbereiten, gute Themen vorbereiten und dann ging er in verschiedene Städte von Indien und war sehr erfolgreich damals. से लेकर Also Muslim Anhu sagt, dass Khaja Sahib zu sagen pflegte, dass wenn der Mensch 12 Vorträge आते हैं कि ख्वाजा hat, dann kann er कि अगर 12 लेक्चर sehr berühmt werden. पास तैयार हो जाएं Und Khaja Sahib hatte 7 solcher Themen vorbereitet und ging nach England. फरमाते हैं कि Aber mit diesen 7 लेक्चर तैयार किए Reden oder कि वलायत चले Vorträgen war er sehr berühmt. आ गए Also Muslim Anhu sagt, wenn man nur einen Vortrag richtig gut vorbereitet
Und wenn man diesen gut beherrscht, dann kann man damit viel machen und eine gute Wirkung auf die Menschen haben. Es gibt viele Bücher des verheißenen Messias al-Islam, die man lesen sollte und dann daraus diese verstehen sollte und dann daraus reden und Vorträge vorbereiten sollte. Also Muslim Maud sagt, dass früher verschiedene Lehrer die Grammatik lehrten und andere Dinge lehrten und es gab einen Lehrer für dies und für das und für jede Kleinigkeit gab es einen Lehrer und genauso sehen wir heute, dass diese Spezialisierung, diese Professionalisierung und Spezialisierung noch mehr zugenommen hat. Auf kleinsten Gebieten gibt es Spezialisten. Und das Muslim sagt, genauso sollten die Vortragenden ihre Reden gut vorbereiten, die sie gut beherrschen und diese sollten sie auch halten, damit gemäß dem Sinn und Zweck der Jamaat Reden gehalten werden, Vorträge gehalten werden und wir bereits wissen, was sie reden werden. Und diese Vorträge werden vorbereitet sein. Und natürlich kann man auch, sagt also Muslim Maud, unterstützende Vorträge halten über andere Themen. Aber das sollte man beachten. Für Muballighin ist das wichtig und auch für die Da'iyan ilallah ist es wichtig. Und diejenigen, die verschiedene wissenschaftliche Veranstaltungen besuchen, wenn sie gute Vorträge so vorbereitet haben, dann können große Professoren und auch sogenannte religiöse Gelehrte oder auch die Kritiker der Religion können eine gute Wirkung haben. In den vergangenen Tagen gab es hier auch ein Programm unter der Shobat Tabligh und ein großer jüdischer Gelehrter aus Israel war auch da, der auch viele Bücher geschrieben hat. Ein junger Murabbi hatte eine gute Vorbereitung gehabt und hatte einen Vortrag gehalten und der Professor war sehr angetan. Und der Professor hat etwas über Islam und über Khilafat gesagt, aber auch gegen den Islam hat er einiges gesagt. Und unser junger Murabbi hat dies sehr gut beantwortet. Und später kam auch der Professor, um mich zu treffen und sagte, dass dein Murabbi sehr schlau war. Und er sagte, dass diese Menschen haben keine Argumente, die meisten Muslime haben keine Argumente, aber er sagte, dass die Jamaat Argumente hat. Denn die Jamaat hat die Lehre des verheißenen Messias al-Islam und man kann jeden, wenn man sich gut vorbereitet, dann kann man jeden Menschen mundtot machen und niemand kann sich damit messen. Deswegen sollte man die Bücher des verheißenen Messias al-Islam gut lesen, damit unser Wissen, unser religiöses Wissen sich steigert und durch die Bücher können wir uns auch spirituell weiterentwickeln. Wie groß war der Eifer für das Tabligh früher? Also Muslim Maud sagt, dass ich noch ein Junge war, als ich eine Gemeinschaft mit einigen jungen Menschen gründete und die Zeitschrift das Shizul Azhan gründete und einer meiner Freunde war Chaudhry Fateh Muhammad Sahib Sial, der später hier in Großbritannien auch ein Muballigh war. Also Muslim Maud sagt, seine Tochter ist mit Abdullah Khan Sahib verheiratet, Bruder von Chaudhry Abdullah Khan Sahib. Und Chaudhry Abdullah Khan Sahibs Frau sagte einmal, dass ihr Vater, also Chaudhry Fateh Muhammad Sahib Sial, als sie ihn zum Nazir Allah machten, sagte sie zu Muslim Maud, er war Nazir Allah von Sadr Anjuman Ahmadiyya, und er sagte, er bedauerte es sehr zu Hause, dass er doch Tabligh machen wollte und diese Menschen haben sie auf Stühlen gesetzt oder er wurde auf Stühlen gesetzt. Und also Muslim Maud sagt, auf der anderen Seite gibt es auch solche Menschen, die mir schreiben, dass man einen Waqf Zindagi ehren sollte
Und das ist eine Lehre in den alten, in früheren Menschen, von denen wir lernen können, wie sehr sie eifrig bemüht waren, Tabligh zu machen und dass sie lieber Tabligh machen wollten, als in Büros zu arbeiten. Und dass sie dieser Arbeit Priorität setzten. Heutzutage passiert es manchmal, dass wir in der Zentrale arbeiten wollen, sagen einige Menschen. Man sollte auch wissen, dass die Murabbiyan und Muballighin, die sich um die Jamaats stärker kümmern sollten und sie auch die Mitglieder der Jamaat sehen die Murabbiyan und Muballighin nicht so, wie es sein sollte und ehren diese nicht so, wie es sein sollte. Und es gibt auch einige Beschwerden diesbezüglich. Aber daneben möchte ich auch sagen, dass die Murabbiyan und Muballighin die Verantwortung haben, und das ist eine große Verantwortung, die sie haben, dass sie in den Jamaats ihre Würde hochhalten sollten und wissensmäßig und spirituell sich erweitern und verbessern sollten, damit kein Mitglied der Jamaat irgendwie sich über sie beschweren kann. Es gibt auch Organisatoren, die über die Murabbiyan falsche Dinge sagen. Dort, wo ein Murabbi versucht zu reformieren, arbeiten sie gegen ihn. Was ist die Essenz und Bedeutung der Erhörung von Gebeten? Über diese Hikmat sagt also Muslim radhiyallahu anhu, der verheißene Messias al-Islam war gekommen, um solche Zeichen zu zeigen, und es war sein Sinn, solche Personen, solche Menschen zu erschaffen, durch deren Gebete Allah große Revolutionen in der Welt hervorruft. Der verheißene Messias al-Islam hat in einem persischen Gedicht gesagt, das, was die ganze Welt nicht schaffen kann, kann man durch ein Gebet schaffen. Das heißt aber nicht, dass Allah jedes Gebet erhören muss. Der verheißene Messias al-Islam, sein Sohn Mirza Mubarak Ahmad Sahib verstarb, Maulvi Abdul Karim Sahib verstarb, obwohl der verheißene Messias al-Islam betete, verstarben sie. Und das ist auch ein Zeichen, denn über Mirza Mubarak Ahmad Sahib hatte der verheißene Messias al-Islam schon prophezeit. Und wenn man etwas prophezeit hat, dann ist dies ein Zeichen. Weder wird jedes Gebet erhört, noch muss jedes Gebet von Gott abgewiesen werden, aber das, wofür sich Gott entscheidet anzunehmen, das wird akzeptiert und niemand kann dies abweisen. Über die Erhörung der Gebete antwortet also Muslim radhiyallahu anhu über einen Vorwurf der Lahoris. Sie hatten gefragt, welche Zeichen in Erfüllung gegangen sind. Die Segnungen, die durch den verheißenen Messias al-Islam kamen, müssen weitergehen. Die Lahoris haben zwar das Recht zu sagen über Hazrat Khalifatul Masih Sani, er sagt, ihr könnt ruhig sagen, dass ich nicht in der Lage wäre, dies zu tun, diese Aufgabe. Aber dann sollt ihr euren Imam oder euren Führer präsentieren und sagen, dass es durch ihn möglich ist, diese Segnungen zu bekommen. Und wenn Allah wirklich durch ihn Prophezeiungen wahrmacht und seine Gebete auf außergewöhnliche Art und Weise erhört, dann werden wir zugeben und werden wir akzeptieren, was ihr sagt.
dass wir fehlerhaft sind, aber die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias, die könnt ihr nicht leugnen. Ihr glaubt an der einen Seite, dass der verheißene Messias von Gott geschickt wurde, ob er Reformer war oder was auch immer. Ihr glaubt, dass er wahrhaftig war und dass seine Gebete erhört wurden und dass er Prophezeiungen gemacht hatte. Dann also Muslim sagt, wenn ihr mir nicht gehorchen wollt, dann tut es nicht, aber zeigt einen Imam, zeigt einen Führer, der sich gegen mich stellen kann und beweist, dass seine Gebete erhört werden. Und wenn seine Gebete erhört werden und ihr es beweisen könnt, dann habe ich keine Furcht zuzugeben, dass ich fehlerhaft bin. Aber wenn ihr sagt, dass die Prophezeiungen nicht in Erfüllung gehen, die Prophezeiung des verheißenen Messias, dann seid ihr Menschen, die an die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias nicht glauben. Aber, also Muslim sagt, dass diese Leute die Tür schließen und gar nicht vernünftig nachdenken wollen. Es gibt verschiedene weitere Ereignisse und Beispiele über den verheißenen Messias, die er präsentiert hat. Also Muslim sagt, dass der verheißene Messias das Beispiel von einem Menschen gab, der von einer Frau gab, die gebückt lief und jemand fragte, willst du, dass dein Rücken gerade wird und dass du nicht mehr gebückt laufen willst? Sie sagt, ich habe ein ganzes Leben verbracht und ich bin alt geworden und nun kann es nicht mehr geheilt werden. Schön wäre es, wenn andere auch einen gebückten Rücken hätten und ich über sie lachen könnte. Und diese Frau wollte, dass die anderen Menschen auch gekrümmt laufen sollen. Und sie wollte nicht dafür beten, dass es ihr gut geht, sondern sie war argwöhnisch und war neidisch und wollte, dass andere auch diese Krankheit bekommen. Man sollte immer beten vor dem Neider und man sollte auch beten, dass man nicht selber neidisch wird. Dann gibt es ein Gleichnis von einem Blinden. Also Muslim sagt, dass der verheißene Messias zu sagen pflegte, dass ein Blinder einmal nachts mit jemandem redete und ein anderer wurde gestört und er sagte, Hafiz Ji, schlaf ein. Und Hafiz Sahab sagte, was soll ich denn schlafen? Ich sehe doch nichts und meine Augen sind noch immer geschlossen. Soll ich jetzt ruhig sein? Ich kann auch ruhig sein. Und für einen gläubigen Menschen, sagt also Muslim ist dieser Zustand kein Zustand des Leids, sondern er ist es gewohnt, Leid zu ertragen, weil die Menschen ihm Leid zufügen möchten. Er sagt, ich habe mich damit abgefunden und ich möchte für Gott alles opfern und ich würde sogar mein Leben dafür geben. Also Muslim sagt, die Menschen haben Angst vor dem Tod, aber wenn die Welt einem Gläubigen etwas antun möchte, dann sorgt er sich nicht, denn er sagt, ich bin doch bereits tot, weil ich den Islam akzeptiert habe und für ihn mein Leben hingehen möchte. Der Unterschied ist, dass ich vorher auch für den Islam sterben wollte und nun könnt ihr mich auch gerne begraben und das macht mir nichts aus. Das ist die Denkweise eines wahren gläubigen Menschen. Dann sagt Hazrat Muslim anhu, dass der verheißene Messias zu sagen pflegte, dass eine Frau an einer Hochzeit teilnahm und sie war sehr geizig, aber ihre Schwägerin war eine sehr gute und eine Frau, die
anderen auch Geschenke gab und हौसले से मुराद है तोहफा देने diese geizige Frau gab 1 Rupie für die Hochzeit und die andere Frau gab 20 Rupien. Und jemand fragte die geizige Frau, was hast du denn für die Hochzeit ausgegeben? Was hast du als Geschenk gegeben? Und sie sagte, ich und meine Schwägerin haben 21 Rupien gespendet. क्या खर्च किया Und उसने कहा कि es gibt और भावज ने auch Menschen, also Muslim sagt, dass einige Menschen sich auf die Chanda anderer beziehen चंदों पे मुंतबिक करते und फरमाते हैं कि बाज़ अफराद के खास चंदों को sie अफराद हैं जो कि बाज़ जमातों में वो काफ़ी sagen, dass wir auch uns daran beteiligt haben. Und also Muslim sagt, dass जमातों ähm, का अपनी तरफ मंसूब कर लेना sie sich genauso verhalten wie diese Frau, die sagt, wir haben beide zusammen 21 Rupien gegeben. Aber es gibt auch reiche Menschen, die geizig sind und die sagen, dass wir so viel gespendet haben und sagen, dass wir alle so viel spenden und unsere Jamaat hat so viel gespendet, als ob sie auch gespendet hätten, aber sie beteiligen sich gar nicht richtig an. Die meisten von ihnen sind solche, die हमारी जमात die Armen, die viel gespendet haben und die Reichen haben gar nicht viel gespendet manchmal. होती है जो गरीब होते हैं जिन्होंने चंदा दिया और अमीर उस निस्बत से नहीं दे रहे होते Einmal wurde während eines Spiels etwas Falsches gemacht und man बातें हुई beachtete nicht die Traditionen der Jamaat. ख्याल नहीं रखा गया Und also Muslim Anhu sagte, schaut, es ist gut, dass ihr lacht und miteinander spielt, das könnt ihr machen, das ist nicht verboten. Auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam pflegte zu lachen. मना नहीं है Auch der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam pflegte zu lachen und Witze zu machen und auch wir tun dies. Wir sagen nicht, dass wir keine Witze मजाक करते machen, wir können 100-mal Witze machen, aber मजाक कर लेते हैं wir machen Witze mit unseren Kindern und Frauen und Freunden, aber nicht so, dass wir anderen spotten, dass wir spöttisch sind, गरीबियों dass wir die Würde eines Menschen verletzen. में किसी की Solche Witze sind nicht erlaubt, wo man spottet. Wenn man aus dem Mund so etwas sagt, was spöttisch ist, dann machen wir Istighfar. अगर मुंह से ऐसा Und das sollte jeder machen, falls jemand fehlerhaft aus Versehen etwas sagt, was jemandem missfällt oder was die Ehre eines anderen verletzt, से किसी का dann sollte man Istighfar machen und den Fehler einsehen. या उसकी इज्जत नफ्स मजरूह होती है Also Muslim bezieht sich auf ein Spiel, dass es ein Spiel gab und jemand एक खेल का हवाला dort etwas sagte. Also Muslim sagte, dass ich nichts gegen Spiele habe und gegen Witze habe. Ich sage nicht, dass dies verboten ist. मैं खेलों को Ihr sollt es gerne tun, aber ना खेलना जायज़ है मैं ये नहीं कहता कि जायज़ नहीं है ihr sollt im Spiel और खेलो लेकिन बाजी बाजी nicht बारिश बाबा हम बाजी mit dem Bart eures Vaters spielen, sinngemäß. लेकिन अगर Das heißt, man soll nicht आपकी दाढ़ी से भी खेला die Ehre anderer verletzen. Man soll Gott seinen Rang gewähren. इज्जत उछालने लगा Und wenn ihr Fußball spielt, dann könnt ihr Fußball खुदा ताला का मुकाम so viel Acht geben, wie ihm gebührt. Und einem Mushaira könnt ihr so viel का मुकाम मुशायरे Ehre geben, wie ihm gebührt. Und es gab Menschen, die spotteten und die über Prophezeiungen etwas sagten. Und also Muslim sagt, ihr sollt die Prophezeiungen ehren. के रंग Und wenn ihr spielen wollt, dann könnt ihr nach Lahore gehen, ihr könnt euch an Mushaira, an verschiedenen Mushairas तो लाहौर जाओ beteiligen और मुशायरों में जाकर शामिल हो जाओ und könnt dort शायर बस एक eure Dinge, Witze machen, wenn ihr wollt. Ihr könnt spielen und Witze machen. Und wenn ihr dort in Lahore seid und das tut, दूसरी बातें करनी है und also Muslim auch sagt, wenn vor allem die Leute, die Rabwa in Qadian wohnen, लाहौर जाकर ऐसा करोगे खास तौर पर ध्यान के लोगों को नसीहत फरमाओ auch für solche Menschen, die Sport machen und die Jamaat repräsentieren, प्रोग्राम के तहत खेलों für diese Menschen ist es auch eine Botschaft. Und also Muslim auch sagt, wenn ihr लोग यही कहेंगे लाहौर वालों ने in Qadian das tut, dann würden die Leute sagen, die Ahmadis haben das getan. Die Ahmadis sind so. Deswegen verbiete ich euch nicht das Lachen, sondern sage euch, dass ihr solche Grenzen einhalten sollt, deren Überschreitung zu einem schlechten Ruf für die Jamaat führen würde. Es geht nicht nur um Qadian und Rabwa, auch in anderen Orten sollte man es gibt auch Sport, der von der Jamaat organisiert wird, von den Jamaat, in den Jamaat-Programmen gibt es Sport. Und wenn man dort auch etwas Falsches sagt, dann schädigt das den Ruf der Jamaat, deswegen sollten wir überall darauf achten. In allen unseren Taten sollte darauf geachtet werden,
sei es auch Spiel und Sport oder Mushaira oder irgendetwas anderes, dass wir die Würde der Jamaat nicht verletzen dürfen und dass wir die Ehre der Jamaat immer hochhalten müssen. Das sind ein paar Dinge, die ich gesagt habe. Alle Dinge hatten eine Lehre in sich. Man sollte diese Lehren beachten und diese Dinge beachten. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.